Vernehmt mich, Himmel, leih dein Ohr mir, Erde. Sprich nicht mehr, Jakob, dass der Ewige schlummert. Entflieht, Sünder, denn der Herr erwacht. Wie hat in Blei sich lauteres Gold verkehrt? Wer ist der Priester am Altar erwürgt? Treulos Jerusalem, zerfließ in Tränen. Du Mörderin der göttlichen Propheten, Gott hat aus seiner Liebe dich verbannt. Dein Weihrauch ist ihm nun ein Greuel. Wohin mit diesen Kindern, diesen Frauen? Gott hat der Städte Königin zerstört. Der Priester ist nun Knecht, das Königshaus verworfen und der Festgesang verstummt. Stürz nieder, Tempel! Zedern, sprühet Flammen! Jerusalem, du meiner Seele Schmerz, in einem Tag ist deine Pracht erloschen. O werdet Tränen quellen, meine Augen, und weinet seinem Fall. O Heilighaus, o David, o Zions Gott, zu Zions Gunst gedenke deiner Gnade. Jerusalem erhebt sich aus der Wüste Schoß, von Licht umstrahlt, der Ewigkeit Insiegel auf der Stirne. Ihr Völker, singt und freuet euch, Jerusalem ersteht in höherer Schönheit. Wo kommen ihm die Kinder her, die's nicht in seinem Schoß getragen hat? Hoch, hoch, Jerusalem, dein stolzes Haupt! Schau, all die Herrscher, die dein Glanz erstaunt, die Könige der Erde beugen sich, um deiner Füße Staub zu küssen. Die Völker drängen sich zu deinem Lichte. Beglückt, wer dann erfüllt von heiliger Glut, sein Herz für Zion schlagen fühlet. Geuß, Himmel, deinen Tau hernieder, dass ihren Heiland sich die Erde zeugt. Und sagt ihr, weil der Königsstamm erloschen, aus dem der Heiland uns erstehen soll? Bereite du das reiche Diadem, das die gesalbte Stirne Davids schmückte. Ihr, um euch zu bewaffnen, folget mir dahin, wo ungeweihtem Blick entzogen der Lanzen- und der Schwertervorrat ruht. Einst getaucht in Philistäerblut, der Sieger David, alt und ruhmgekrönt, dem Gott geweiht, der stets sein Hort gewesen. Man könnte
könnte sie nicht würdiger gebrauchen. Ich will sie selbst verteilen. Folget mir. O Schwestern, welche Furcht und Todesangst! Allmächtiger Gott, sind das die Opferspenden und Erstlingsgaben, die von frommen Händen für deinen Altar heute du verlangst? Für unsere scheuen Blicke, welches Grausen! Wer hätte es je gedacht, es würden Schwerter klirren, Lanzen sausen, wo sonst ein ewiger Friede lacht. Wie kommt es, dass im Drange der Gefahren Jerusalem so gottvergessen schweigt? Sich nicht der heldenmütige Abner zeigt, vor Feindes Wut uns zu bewahren. Ach, wo am Hofe nur die raue Kraft und die Gewalt man als Gesetz betrachtet, nur der Gehorsam, der kein Opfer achtet, Gunst, Ehr und Würde schafft. Wer soll sich für die Unschuld da erheben? Wo alle fürchten, ratlos beben, wes Stirn soll hier das Diadem umgeben? Der Geist des Herrn hat Jojada erfüllt. Doch was er seinem Seher jetzt enthüllt, wer kann es deuten, wer uns lehren, ob er sich waffnet, um uns zu zerstören? Ob er sich waffnet, uns ein Schirm und Schild.